Hallo, heute will ich euch mal zeigen, wie wir ein Garagentor warten. Das Garagentor, was wir hier heute sehen, hat schon ein paar Jahre auf dem Buckel, hat sich natürlich hier und da etwas abgenutzt. Das heißt, hier und da sind ein paar kleine Quietsch- und Knarzgeräusche und dazu werden wir mit ein paar Produkten das Ganze hier warten und pflegen. Als erstes werden wir hier diese Schiene, wo leichte Ablagerungen, Staub, Reste von vorherigen Schmierstoffen sind, werden wir reinigen mit unserem Vicon Oberflächenreiniger. Tor ist runtergefahren. Ich sprühe jetzt hier oben satt die Schiene ein. Erst die untere, dann die obere oder umgekehrt, das ist völlig egal. So, nimm mir ein sauberes Tuch und wisch das hier unten aus, da wo die Räder laufen. Ja, und das ist das Resultat davon. Das wiederhole ich noch ein, zwei Mal. Ja, es muss nicht keimfrei und antiseptisch sein. Ja? Wir machen hier keine Operation am offenen Herzen. So. Das mache ich jetzt komplett überall mit allen Schienen auf beiden Seiten. Einmal kurz durchreinigen. Wir haben das Ganze natürlich jetzt gereinigt, damit wir hier nicht auf dem alten Schmutz, auf den alten Schmier, da mit unserem neuen Wirkstoff draufgehen und natürlich das Ganze sich nur noch verschlimmert oder verschlechtert, dann bringt das Ganze nichts. Also alten Schmutz entfernen und den neuen Schmierstoff aufbringen. Ich habe mich hier entschieden, das Ganze mit unserem Ketten- und Seilspray zu machen. Hat den folgenden Hintergrund. Natürlich steht hier drauf Ketten und Seil. Wir sehen hier keine Kette und auch kein Seil. Bestenfalls hier diese Seilführung. Ja. Aber warum habe ich mich jetzt für Ketten und Seil entschieden? Ketten und Seil hat ein ganz einfaches Funktionsprinzip. Es kommt relativ flüssig raus, mit einem Lösungsmittel versetzt. Das ist der Vorteil bei einer Kette oder bei einem Seil, kann dann quasi in die feinsten Ritzen etc. in die Seele des Seiles eindringen und das Lösungsmittel dampft ab. Das Ganze verdickt etwas und übernimmt dann die Schmierwirkung. Und das Ganze mache ich mir hier zunutze, indem ich das hier schön sauber, dünn verteilen kann, nicht zu viel auftrage und das Ganze dann hinterher leicht eindickt und dann eben eine schöne Schmierwirkung übernimmt. Würde ich das mit einem Fett machen, mit einem dicken Fett, hätte ich hier einen dicken Fettfilm drauf, wo sich Staub, Schmutz etc. wieder draufsetzt und dann wäre das Ganze kontraproduktiv. So, das sieht zum Anfang etwas martialisch aus, etwas dick, aber das Lösungsmittel wird gleich abfliegen und dann bleibt ein schöner, dünner, feiner Schmierfilm zurück, so dass die Kunststofflaufrollen hier schön sauber, reibungsarm rüberlaufen können. Das Ketten- und Seilspray ist kunststoffverträglich, also es macht nichts hier für diese Kunststoffräder, dass sie irgendwie anfangen, plötzlich Spannungsrisse zu kriegen oder sowas. Das ist also kunststoffverträglich. Sesam, schließe dich. Vorteil ist natürlich mit dem Ketten und Seil, dadurch, dass es am Anfang sehr flüssig ist, läuft es auch schön, selbst wenn ich das hier an die Senkrechte aufsprühe, läuft es schön runter und setzt sich hier schön in die Kehle rein, wo im Prinzip die Hauptlaufleistung der Räder erfolgt. Natürlich ist das nur die halbe Wahrheit. Ich muss natürlich auch gucken, dass ich hier diese kleinen Lager von den Laufrädern natürlich auch schmiere. Könnte ich natürlich auch mit dem Ketten und Seil machen, aber da geht zu viel daneben. Das ist ein bisschen ineffektiv. Und besser ist es hier, das Silikonspray zu nehmen von uns, weil Silikon ist sehr gut kunststoffverträglich, also das kann ich super nehmen in Kombination mit Kunststoffen und das kommt hier wirklich ganz fein, also sehr flüssig raus und ich kriege es richtig schön hier in die Ritzen appliziert. Es hat einen leichten Kapillareffekt, das heißt, es zieht hier richtig schön in die Ritze zwischen Laufrad und Lager ein. Und ich habe hier auch nochmal eine Schmierung voll. Das ist oft auch das Problem, dass ich dieses Quietschgeräusch habe. Wir gehen jetzt hier richtig schön Rolle für Rolle
gehen wir durch und werden überall einen leichten kleinen Spritzer Silikonspray ansprühen. Aufpassen dabei, dass ihr nicht zu viel daneben sprüht. Wenn ihr das Silikonspray daneben macht, also auf die Laufschiene, dann habe ich wieder so ein, wo Schmutz und Staub anhaften kann. Das sollte ich also vermeiden. Also wirklich einmal kurz einen kleinen Spritzer dort in das Lauflager, in das Lager sprühen. Das Ganze machen wir jetzt natürlich auch auf der anderen Seite. Kleiner Spritzer, kurz zielen. Und das Ergebnis wird verblüffend sein. Nicht jedes Tor ist natürlich hier so gut erreichbar und so zugänglich wie hier die Schienen. Wer mag, kann sich hier noch bei uns diesen Double Nozzle bestellen. Den kann ich auf alle 3 Dosen, alle 3 Produkte, die ich jetzt hier verwendet habe, also sprich Oberflächenreiniger, Ketten und Seil und das Silikonspray, kann ich draufstecken, also quasi überall da, wo ich ein männliches Ventil habe. Einfach Sprühkopf abnehmen, Double Nozzle aufstecken. Hier oben einmal diese kleine Lasche losbrechen. Und dann kann ich hier schön im Strahl sprühen. Ja? Kann das natürlich ganz einfach durch Runterklappen direkt auf Nebel umstellen. Wie so immer, wenn man so eine Wartung gemacht hat, natürlich kleine Funktionsprobe oder Funktionsüberprüfung. Ich denke mal, das Ergebnis spricht für sich. So wie ihr gesehen habt oder beziehungsweise gehört habt, hören wir nichts. Gesehen haben wir, dass es einwandfrei funktioniert. Damit verabschiede ich mich. Bis zum nächsten Mal.